This is the second star in our book. It's called the Odense star. And it's a very beautiful star. It's a little bit more difficult to do than the star of Copenhagen, because you have double strips in it. But it's nice, isn't it, with the little star here? I like it. And it's wonderful to change colors in as well. Das hier ist die zweite Stern in unserem Buch. Das ist auch eine Quilling-Sterne. Ist ein bisschen schwieriger als die Kopenhagen-Stern, weil wir haben zwei Streifen hier drin. So, man muss ein bisschen mehr steuern. Aber ich finde es schön und anders. Und guck mal, es ist wichtig mit diesen kleinen Sternen hier drin. Innerer Stern. Man kann wirklich wunderschöne Farben kombinieren hier drin. Golden, je nachdem, was ihr wünscht für eure Weihnachten. Denn her Sterne, die unsere Sterne. Und die Ernlit, natürlich Sterne. Ja, synes den meget schmuck. Det er en kamp-quilling-sterne, ligesom Københavner-stjernen, men den er lidt sværere. Vi har dobbelt strimler i den, og det gør, at man kan kombinere farverne rigtig flot i den. Og jeg synes, den er lidt speciel. Prøv at lægge mærke til den her inner stjerne, der er der. Prøv den. Den er altså rigtig sjov, men start med Københavner-stjernen. The Star of Odense is a very nice star to make. It's a bit more difficult, so it's a good idea to start out with the Copenhagen star first. We start to glue the strips together, just here in the start. So, and I think you can see everything very, very clearly in the book. So you just have a look here, but I would like to show that you just take two teeth here. Also man nimmt nur zwei Zähne hier und man klebt die zusammen hier. Sonst denke ich, man sieht alles ganz deutlich im Buch und das könnt ihr dann gucken. Also ich würde gerne lige være sikker på, at I forstår, I kun skal tage to tænder. Og ellers synes jeg, man kan se det hele så tydeligt i bogen. Så der kan I bare kigge. So, you know I'm finished. And I take it off carefully. Jeg tager den forsigtigt af. Ich nehme es hier vorsichtig ab. Und falte es. Also die küssen nochmal hier. Die kysser hinanden, og vi passer på, at det er lige over for hinanden. Og man skal kun klemme for neden. Nu er den jo tyk. Det begrænser for, hvor meget man kan klemme. Og så skubber jeg lige op, så den er en lille smule længere. I make the point here a little bit longer. It looks nice when we make the star. And make it more star-like. So. And here, take care. Because like here, it can be quite loose. Det kan godt være lidt løst i det. Es kann hier ein bisschen locker sein und da kann man eigentlich schon sofort ein bisschen Kleber drauf machen, bloß ein bisschen und dann ein bisschen glatten. So. Und jetzt die blaue Platte. Hier jetzt die blaue Platte. Ich habe jetzt sechs Teile und dann ist es wie vorher. Beim Kopenhagen-Stern. This is just the same as by Copenhagen Star. I hope you can see it here. You follow. No, you glue pairs together. So you get three pairs. And you do it the same way here.
I'll take the little one here. So, like this. So now I've got 3 pairs. And don't push too much here. Altså man skal ikke klemme for meget på den, for de vil gerne beholde de der fine buer. Man soll nicht zu viel drücken hier. Aufpassen. Und dann Nadeln. Now pin it. You follow the pink lines again because we have 6 points here. And you go to the valley. Always remember to follow the angle here. And don't try to get in the middle because you'll get problems then. Because you have to make room for a little star inside, the inner star. Here. Put on again and let it follow the lines. Take care that these are at the same level. Pass auf, dass die hier in die gleiche Länge ist. Und hier. Und immer diese Valley nicht vergessen. Und hier für die letzte mache ich Kleber, verteile ich gut, so genau wie bei Kopenhagenstern. Also endlich zuerst Kopenhagenstern machen. Denn so kriegt man die Erfahrung, dass man dieses schön machen könnte. So, und hier im Valley. Und guck, dass dieses Stern auch schön wird. Tada! Oh, it's beautiful, isn't it? So, und hier, vielleicht kommen die Nadeln da ein bisschen. Hier mache ich ein bisschen Kleber. Weil es ist ja ein bisschen locker aufgrund dieser Doppelstreifen. So mache ich zuerst jetzt so. Und nachher nehme ich meinen Finger. Also so tager jeg lige og lægger lidt lim på, fordi ich kunne nok godt mærke, at de var lidt, lidt løs i det, ikke også? Så. Så glatter man lige lidt ud her. Det skal nok holde, og ellers så må I gøre det en gang til. Jeg tænker, det er rigtigt, så synes jeg nok einmal. Altså, disse klipper wird ja unsichtbar, så det tut nichts. Nur nicht zu viel, aber sorgt dafür, dass es genügend ist, dass es aneinander klebt. Take care that you use this glue. It will be invisible. Den bliver helt usynlig, limen, så kom det lige godt ind imellem der, og så lad det ligge til det er tørret. I kan jo også lave mange andre fine farver. De er så sjove at kombinere. I könnt ja viele andre farver. Her har jeg gold und ivory gemacht, zusammen gemacht. Det ser sehr edel aus. Und man kann auch alle mögliche andere Variationen da machen. Es ist richtig, richtig schön. Viel Spaß damit. Ich hoffe, ihr kriegt das alles hin.